Schau, jetzt kommt er wieder! Der abbeckte Faul-Cype fährt schon wieder mit der Bahn hinauf! Du bist ja nur eifersüchtig, weil es dir deine Saisonkarten weggenommen hat! Ja, ich weiss es! Aber wieso denn? Er hat gesagt, ich sehe nicht so aus wie der auf der Frotti! Lösen Sie jetzt die Saisonkarte zum Hammerpreis! Schau, jetzt winkt er auch noch! Aber das ist ja ein Mischung, ich sage…